Willkommen bei Spiritualität riecht raus. Mein Name ist Mats. Ein weiteres Thema kennt von Interesse Sinn, wann der herrscht mit Esoterik, mit Spiritualität und mit dem Aspekt befasst, für umzudenken. Und ein von den Punkten, den da wahrscheinlich auch ganz viel an der New Age Spiritualität und an der New Age Esoterik fand, als den Dinge von wegen positiv denken. Der merkt schon, ich würde mir denken, die wann, weil auch hier streiten sich einfach die Geister aus dem ganz einfachen Grund, weil die Leute, die Sache schwarz-weiß gucken, da verschiedene Tipps gehen, die nicht nachhaltig funktionieren. Ich will also nicht sagen, dass sie nicht ein bisschen funktionieren, aber sie funktionieren nicht nachhaltig. Aber was mich ein bisschen erfeiert hat, das ist die Erklärung von verschiedenen Leuten par rapport dazu. Also ich positiv denken, das ist ja ganz cool Leute, wenn ich gerade mit irgendeinem negativen Trippen weh aus, das sieht nee, also das muss ich dann umbauen, da muss da positiv denken, wenn das wird auf Reck, sind noch gerade auf der Autobahn unterwegs, wird schon kein Accident geschehen, das der Rest so, nee, alles gut, geschieht kein Accident, und so weiter und so weiter. Und an erster Stelle ist das für eine direkte Situation auch absolut auszuprobieren, und das kann auch ganz oft richtig funktionieren. Wir hatten schon jetzt über das Gesetz von der Anziehung, das ist, weil ihr natürlich mehr und den negativen Teil denkt, was die Chancen, dass dann auch schief läuft, wie groß sind. Ich hatte mal eine Zeit lang eine Freundin, der hat so einen Schad, das war der Meinung, ich denke immer, und das Schlechteste, was kann passieren, da kann doch nicht enttäuscht gehen. Das ist sein ganzes Leben noch nicht wirklich so weit, wie ich es nachher Kontakt hat, bis dahin nie enttäuscht ging. Brutal ausgedrückt, das ist sicher gegangen. Lo leid aber den Haken darunter, von wegen, dass er nicht sein Gehirn einfach auf die Weise kann umkonditionieren. Und es gibt so Sätze und so Tipps, wo Leute sagen, bei allen negativen Gedanken, die du hast, musst du 3 positive Gedanken haben und drauf feiern. Und das, was man wirklich Sorgen an der Sache möchte, und ein bisschen Bauch, weil ich möchte das, dass da gesagt wird, ob die, was er weiß, foppt sein inner Bewusstsein. Op die Art Weise foppt sein Ego. Seht ihr der Meinung, dass das ein gut Art Weise ist, für man der selber umzugehen? Für mich ist das immer ein bisschen so die Art Weise, die ich auch bei verschiedenen Leuten mit erlebe, wenn sie Kinder haben und Kind sieht, es wird Angst, weil unter dem Bett ein Monster ist, und dann heißt es, Mann, nee, du als Kind. Das selber. Das heißt, es können negative Gedanken vom Kind, und die Mom wäscht ihn, oder der Pap wiegelt ihn einfach auf, er legt ihn auf die Seite. Und das inner Bewusstsein funktioniert teilweise auf Kampfmodus, nicht aus irgendeinem negativen Grund, mehr weil es um emotionalen Modus ganz viel rundherum läuft. Und da geht es nicht darum, für den einfach Leif zu beruhigen und ein bisschen die Caption zu führen, mehr für sich auf denselben Punkt zu setzen, auf den emotionalen Level zu setzen, und ich meine, den nicht aufzusetzen, mehr auf die emotionale Schwingung, Punkt, und sich die vorzustellen, wo die Angst herkommt. Ein ganzer Pack von unseren Ängsten, die haben entweder einen konditionierten Grund, oder das als Bauchgefühl, weil das wirklich für uns etwas warnt. Das heißt, der merkt also, dass die Sache von wegen einfach so positiv denken und alles wird wieder gut. Nee, wir sind nicht heile Gänse Verfahren in der Weg. Was tut das also mit wirklichem positiven Denken auf sich? Und das ist die Sache, wo der NLP ganz viel rangeht. Es geht echt positiv zu formulieren. Es geht also darum, weil wir können schon nicht an etwas denken, das heißt, wenn ihr einem seht, denkt ihr nicht an rosa Krokodil, dann ist das echt, was ihr an den Kopf kennt, als rosa Krokodil. Auch wenn die Leute kurz klar an der ich hatte mal ein Kind, das ist sehr intelligent vorkommen und hat gesagt, ja, ich denke nur an ein blaues Auto. Und dann denkt man, schüsst, Mäuschen, dein Innerbewusstsein ist schon am Gang, das rosa Krokodil abzusetzen, für zu checken, ob dein blaues Auto nicht wie rosa Krokodil ausgesagt hat. Es funktioniert nicht auf die Art und Weise. Das ist auch am Sinn von, ein Mensch, den so etwas sieht, das ist am Sinn von, ich kann mein Innerbewusstsein einfach mal foppen, für nicht unfreundlich wieder zu gebrauchen, wo als ein Internet vielleicht nicht ganz voll gemacht wird. Das heißt, darum geht es nicht.
Bei Klängen an direkte Sachen, die kommen, das heißt, das in einer Situation sind, oh, wo geht das noch hin, da sind du halt, stopp, nee, du machst es nicht ganz noch verstanden, dass er dann zu der Technik greift. Mir wenn es um nachhaltige Punkte geht, dann ist es immer gut, wenn er sich eine Auszeit aus der Situation hält und sich sieht, für was reagieren ich immer so negativ oder für was kommen da negativ Gedanken. Und dann herauszufinden, von wegen, ist es wirklich ein Gedanke, den ich einfach als negativ kann jugieren, da stelle ich mir die Frage, was sind die Triggern, wo könnt du Traumata hier, wo sind du Erziehungsdinge, technisch Aspekte dran, wo sind du erfahrungstechnisch Aspekte dran, oder also effektiv gerade meine Intuition, die sieht, nee, das ist nicht negativ, das wird neutral, weil wir sehen nur genau, wir sind nur gerade am Gang mit 130 an eine Mauer zu rennen. Das heißt, das ist einmal der Kater negativ denken um sich. Und da kommen wir auf den Punkt zurück, von wegen formulieren, also positiv zu formulieren, was viel mehr wichtig ist. Das ist der Aspekt, wo man sich sieht, okay, da geht es darum, dass man die gewünscht hat, zu sagen, oh, fragt ja, ich will nicht, dass das so geht, oder das will ich nicht mehr, oder dass ich ganz viele Sachen negativ formuliert, aber wohin sich schlüssellos gewinnen kann, zu sagen, okay, was das die positive Formulation, das heißt, du kannst sich auch so ein kleines Tagebuch aufschaffen oder an seinen Notizbücher dran schreiben, so eine Liste zu machen, wo ich schreibe, dass du als Satz den negativ immer rumkommt, am Sinn von, dass das ist, was ich nicht will, und dann sich die Frage stellen, was will ich dann am Platz? Und das wird ein bisschen dauern, das heißt, ich werde mal ein paar Sachen ausraumen, was ich nicht will, bis ich ob den Dinge kennt, für zu sagen, was will ich am Platz, mit dann gehen wir eben an Gesetz von der Unzählung ran, dem Moment, wo man nicht mehr im Gang sind, also da zu fokussieren, was wir nicht mehr wollen, dann kann als Gehirn, als Realität rundherum das erschaffen, was wir dann auch wirklich wollen. Du denkst auch immer an das Buch Mary, ein Buch, das ich lange Zeit nicht gelesen habe, einfach weil noch nicht an den Grab kommen ist, und dabei hat man eine Internetfreundin mal Vers gemäht, was das Buch betrifft. Und nochmal aufgesehen von der Geschichte, die richtig gut aussah, weil das Spannendste eigentlich Herr No vom Ella Kensington, also Ella Kensington, kurz Klammer auf, als ein globalen Numm für verschiedene Autoren gewirrscht, die dann unter dem Pseudonym geschrieben haben. Und du hat denen dann erklärt, wo in NRW bei den Matten, und hat gesagt, eine von den Sachen, die ihn gelehrt hat, das war die Sache, dass er gesagt hat, ja, für mich glücklich am Leben zu gehen, soll ich loslosen. Und hat sich so darüber konzentriert, dass er sich immer eine neue Sache geschaffen hat, die er nicht wollte, an die ihn da loslosen konnte. Und das, als du wo positiv formulieren darauf hier könnt, anstatt Last zu losen, sich auf etwas Ernstes zu konzentrieren, und dann lest das sowieso vom selben Last, das was er nicht will. Ich hoffe, du magst ein bisschen klar gehen, was den Unterschied zwischen dem soi-disant positiven Denken, wo ich ganz viele Sachen verdrängt, die an einem Last sind, versus positiv formulieren, das heißt, gucken zu gehen, was es ist, was du probiert, negativ zu formulieren, herauszufinden, ob du etwas dran ist, was komplett real ist, ob es Sachen sind, die zu verhehlen sind, und dann eben aus der Heilung herauszusagen, okay, wie kann ich das neu formulieren, für das es mich in eine Richtung zieht, anstatt dass ich probiere, etwas zu verdrängen. Ich hoffe, das geht euch ein bisschen etwas mit auf den Weg. Wie ihr Sachen auspackt, man wie was ihr alles machen könnt. Da werden auch noch Themen kommen, das ich präparieren, so löse verschiedene Themen. Wie immer, wenn ich schrift ausschreibe, wenn ihr irgendwelche Fragen habt, wenn ich schrift kontaktieren. Vielmals merci für die Nachlauschtern. Einen schönen Nachmittag, schönen Abend, eine gute Nacht.